mein Lieber, das waren wohl doch ein paar Mehl zu viel, nicht wahr? Besser du schläfst deinen Rausch daheim bei Frau und Kind aus. Wenn dich die hochgeborenen Stadtherren betrunken in Kluft und voller Montur sehen, wirst du nicht nur deinen Posten verlieren. Soll doch kommen. Komm, wir gehen nach oben, mein Hübscher. Da kann ich dir noch mehr zeigen. Na dann, los, auch mit dir. Hat noch nicht zur Mittagsstunde geschlagen, ist die Wache mal wieder betrunken. Mähzechen, Hudenvögeln und Bettler schlagen. Nichts weiter als gottloses Pack. Wenn sich unser eins das erlauben würde. Bitte heran, lasst mich verkünden. Bei mir bekommt ihr die feinsten Waren von nah und fern. Heute ganz besonders gutes Fleisch vom Schwein. Sei doch kein Teufel. Verschwendet keinen Gulden bei dem Landmann dort drüben. Vortreffliches Fleisch bekommt ihr nur bei unserem Gehör. Kommet und staunet. Bei uns könnt ihr noch wahrhaftige Schmiedekunst erleben. Nach diesen Messern sehnen sich selbst die Lampenreiber aus dem Orient. Wer hat mich hier Lampenreiber genannt? Lappenreiber? Wenn, dann bist du doch eine Fressbeife. Selbst ein Teil. Na warte. Ah, mein Lieber. Haben wir aber mal zu tief in den Krug geblickt? Du stinkst nach Met und altem Weib. Also alles wie gehabt. Es gibt wieder Frischfleisch. Erst heute Morgen haben wir einen Langfinger beim Zwacken an der Vorratskammer erwischt. Den erwartet jetzt eine gerechte Strafe. Ich habe da an die Streckbank gedacht. Derweil erholst du dich besser von deinem Sohn. Im Verlies ist eh noch eine Liege frei. Aufstehen! Aufstehen! Beweg deinen Arsch! Jetzt steh endlich auf, du faules Schwein! Hier oben.
da hat es uns der liebe Herrgott ja besonders einfach gemacht. Leg der alte Trunkenbold schon genau da, wo er hingehört. In der Zelle. Nun denn, Wache, waltet eures Amtes. Im Namen des Königs verkünde ich, dass ihr hiermit wegen Ehebruchs, Diebstahls, Völlerei und Sodomie des Amtes enthoben seid. Der König wird solch eine Beschmutzung des Amtes nicht länger dulden. Ihr seid hiermit zum Tode verurteilt. Möge Gott eurer Seele gnädig sein.